Ich schaue mir jetzt hier nochmal diesen Header genauer an. Da sind eben hier so Sachen drin wie if ndef define. Das heißt übersetzt, wenn Test HPP nicht definiert ist, was der Fall ist, falls dieses noch nicht geladen wurde, dann definiert er es und hier ist das Ende dieser Bedingung. Das heißt, ich kann dieses hier nur einmal reinladen. Also würde ich in meinem Programm hier eben dieses Include mehrmals reinfügen, dann wären die anderen hier, die unten hier, die wären funktionslos. Die haben mir keine Bedeutung. Ja, die werden sozusagen ignoriert durch diesen Konstrukt. Anstatt dieses Konstruktes, ja, kann man auch folgende Präprozessor-Direktive schreiben. Pragma once. Ja, das ist gleichwertig. Okay. Gut, wir können aber nicht nur Pi definieren, wir können ganze Funktionen definieren. Zum Beispiel eine Funktion define mul2, ja, und das macht eben a mal 2. Achtung, ich habe hier absichtlich einen Fehler gemacht, sieht erstmal harmlos aus, die nimmt eine Zahl und zwar bevor das kompiliert wird. Ja, das wird sozusagen im Text wird das ersetzt. Also wenn ich jetzt hier schreibe, mul2 von zum Beispiel 4, sollte ja 8 rauskommen, was auch rauskommt, ja, dann wird hier in dem Code, wir sehen hier sehr schön, ja, das stimmt, 8 kommt raus, dann wird hier in dem Code tatsächlich hier nicht die Rechnung im Programm durchgeführt, sondern der Compiler, der Präprozessor ersetzt die 4 durch 2 mal 4. Ja, da steht dann in diesem zweiten Zwischencode steht wirklich 2 mal 4. Ja, oder 4 mal 2. Aber aufgepasst, was passiert denn, wenn ich jetzt mul2 zum Beispiel von 2 plus 2 mache? Was sollte ja auch wieder 8 sein. Ja, schauen wir mal an, was da rauskommt. Und wir sehen, es kommt 6 raus. Ja, warum kommt da 6 raus? Nun, wenn ich das genauso ersetze, dann steht da ja, ich schaue mir nochmal das hier an, da steht a mal 2, ja, dann steht da ja einfach das Ganze mal 2. Natürlich, 2 plus 2 mal 2 ist natürlich 6. Deshalb müssen wir hier dafür sorgen, dass wir das richtig klammern. Also immer hier eine Klammer rummachen, ja, und damit nicht noch was anderes schief geht, hier einfach auch noch eine Klammer rummachen. Also das ist ganz wichtig bei diesen Makros. Jetzt sollte das Richtige rauskommen. Wir starten das Programm, Save All, schauen uns das Programm an. Ja, es kommt in der Tat wieder, Moment, a mal 2, mal anschauen. Hier, nein, Moment, wir müssen das natürlich ersetzen hier. mul2, so, ja, wenn ich das jetzt starte, dann kommt da in der Tat 8 raus. Hat also geklappt. Ja, so.